Hallo Brennholzfreunde. Heute stehe ich mal nicht vor meinem Holzvergaserkessel. Heute startet mein neues Hobby. Vielleicht habt ihr schon den Videotitel gesehen. Es geht um einen Küchenherd, altmodisches Kochen. Und ich würde euch heute einfach mal mitnehmen, wenn wir den auspacken, das erste Mal anmachen und so weiter und so fort. Aber eins nach dem anderen, wir fangen an. Ihr fragt euch sicherlich, warum stehen hier nur 2 Ofenrohre für den Innenbereich und kein Außenkamin? Ganz einfach, der Ofen soll als Outdoor-Küche fungieren. Das heißt, er wird in den Garten kommen. Es kommt gleich noch ein schönes Untergestell, seid gespannt. Wir stellen ihn nicht ganz normal auf den Boden, der soll mobil sein. Deshalb kommen diese beiden Rohre gleich auf den Kamin. Ich hoffe, das erzeugt genug Zug, aber auch das werden wir ausprobieren. Das heißt, der Kamin wird nicht integriert ins Haus, sondern bleibt wirklich draußen, Outdoor im Garten. Hier ist der schöne Ofen, 5 kW in weiß. Jetzt müssen wir ihn nur noch auspacken. Kleine Info zwischendurch. Ich mache alle 2 Wochen aktuell ein Video. Ich werde jetzt jedes Wochenende ein Video machen, versuche es zumindest. Ein Wochenende wird zum Holzvergaser, zu Brennholz, Motorsägen sein. Und die Wochen dazwischen wird es Videos geben zum Thema Küchenofen, also altmodisches Kochen. Ich schaue, dass ich das hinkriege vom Zeitaufwand. So. Eine Sache noch, ich höre gerade, die ganze Zeit ist hier ein Laubbläser im Hintergrund. Ich hoffe, das stört nicht zu sehr. Lasst euch nicht irritieren, wir sind halt auf dem Land, jetzt kommt noch ein Flugzeug. Super. Aber egal, das bringt mich nicht davon ab, die Kiste zu öffnen. Schön in Holz verpackt, das müssen wir mal aufmachen. Wir sind natürlich jetzt hier auf dem Brennholzkanal. Müssen wir mal gucken, wie wir die Kiste öffnen. Ich sage mal so, nicht per Hand. So, das ist geschafft. Die sind durchgesägt. Ging sehr gut. Übrigens, ganz nebenbei. Meine Frau kriegt schon wieder die Krise. Ich habe gesägt ohne Sägestiefel. Die Späne fallen in die Socken. Katastrophe. Naja, es geht weiter. So, jetzt sieht das Ganze doch schon besser aus. Verpackung ist weg. Er steht noch auf der Palette. Den stellen wir aber gleich um. Ich habe gesagt, er soll mobil werden. Zeige ich euch. Ja, hier haben wir jetzt den Brennraum, wo man das Ganze mit Holz befeuern kann. Hier der Backofen mit Anzeige. Hier stellt man die Luftzufuhr ein. Das heißt, damit kann ich nachher ein Stück weit regeln, wie warm der Backofen werden soll. Das heißt, kommt da viel Zug. Also da habe ich große Flammen oder eben weniger große Flammen. Aber da kommen wir auch später zu. Hier unten ist noch ein Stauraum. Und hier oben, wenn ihr mal hochkommt, hier kommt jetzt noch eine Platte drauf. Hier kann man das Rauchrohr anschließen, wahlweise seitlich oder von hinten. Ich werde es aber hier oben drauf machen, dass es gerade senkrecht hochgeht. Genau, und dann würde ich sagen, basteln wir jetzt mal den mobilen Fuß und schauen uns an, wie das aussehen soll. So, wir sind bei der Unterkonstruktion. Wie gesagt, das Ding wird mobil. Ihr seht es hier liegt eine Palette auf dem Kopf. Ich habe sie gerade auf Styropor bzw. auf Pappe liegen. Das wird die Unterkonstruktion, da kommt der ganze Ofen drauf. Und damit das Ganze mobil wird, kommen hier Räder drunter, Lenkrollen, relativ große Räder, das ganz bewusst so gewählt, weil ich das Gerät halt auch über den Rasen fahren möchte. Und über dem Rasen habe ich halt auch mal Unebenheiten, da möchte ich nicht sofort, dass das Ding irgendwo versinkt. So, jetzt muss ich die Räder hier befestigen, die liegen im Moment nur noch lose auf. Das heißt, 4 Schrauben kommen da rein. Hier habe ich ja nicht so viel Material hier vorne. Da werde ich etwas kürzere Schrauben nehmen
Und vorne, wo ich etwas mehr Material habe, da werde ich etwas längere Schrauben nehmen, um das Ganze zu befestigen. Und ich würde sagen, anfangen, anpacken, auf geht's. So Freunde, was bisher geschah? Die Reifen sind jetzt drunter, die haben wir montiert, das heißt man kann das Ganze jetzt drehen und schieben. Die Platte, die Palette haben wir vorher schon gestrichen, das muss man noch zeigen, weil ich einfach das sieht halt in weiß schöner aus, deswegen gestrichen. So, was steht jetzt an? Kommt mal einmal mit. Ich habe schon mal den Anschluss für das Ofenrohr montiert, das heißt da kommt einfach dieser Adapter hier rein und da kann man dann nachher das Ofenrohr hier oben drauf setzen. Ungefähr so. Das ist schon mal vormontiert. Dann hier seitlich der Anschluss, der war offen, weil man normalerweise den Rauchgasabzug hier dran anschließen kann. Habe ich jetzt aber wie gesagt hier oben drauf. Das ist fertig. Dann, was war bei dem Ofen dabei? Ein Handschuh. Jetzt mal eher für den Backofen. Zum Nachlegen habe ich einen anderen, der ist etwas besser. Bedienungsanleitung, klar. Zum Saubermachen. Hatte ich euch gezeigt und so weit sind wir jetzt. Das heißt, jetzt kann der ganze Ofen auf die Palette drauf. Das wird nochmal etwas schwer, weil der Ofen wiegt ungefähr 130 Kilo. Das heißt, ja, 70 pro Seite, pro Person. Ja, kann sich sehen lassen. Gut, wir stellen ihn einmal da drauf und dann schauen wir weiter. Soweit sind wir jetzt. So könnte das Ganze aussehen. Es ist noch ein bisschen Optimierungsbedarf, habe ich festgestellt, weil die Herdplatte ist jetzt sehr hoch. Dadurch bedingt, wenn ihr mal runter guckt, dass jetzt natürlich die Räder hier sind. Die Palette ist der Ofen natürlich im Ganzen ziemlich hoch. Das heißt, hier oben in den Topf reingucken könnte ein bisschen schwierig werden. Muss man mal ausprobieren. Es kann sein, dass ich nochmal andere Räder nehme. Aber gut, optimieren kann man ja immer noch. So könnte es auf jeden Fall aussehen. Wie gesagt, ich habe jetzt mal ein Rohr drauf gesteckt. Hier sitzt erst das erste. Das probieren wir beim Anzünden aus, ob das reicht, ob wir genug Zug haben. Das sieht man recht schnell, wenn man hier ein Feuerzeug reinhält, ob die Flamme abgezogen wird oder nicht. Oder wenn man mal ein bisschen Papier anmacht, sieht man ja, ob der Rauch abzieht oder eben nicht. Wenn das Ganze warm ist, entsteht natürlich hier im Kamin noch ein bisschen besserer Zug. Aber da wird die Kaltstartphase natürlich interessant sein. Gut, soweit sind wir jetzt erstmal. Wofür ist der Ofen denn generell überhaupt gedacht? Gedacht ist ja dafür, wie gesagt, habe ich eben schon mal gesagt, als Outdoor-Kamin, um Outdoor zu kochen. Hier im Garten, wenn man zum Beispiel was schmoren möchte, im Backofen einen Braten machen möchte oder auch mal Plätzchen backen oder sowas. Das kann man alles dann draußen machen. Wie gesagt, deswegen wird er auch nicht ans Haus angeschlossen. Der ist schon ein bisschen mobil, mal auf der Terrasse, mal vor einer Gartenhütte. Den kann man mitnehmen. So ist das Ganze gedacht. Ich hatte eben schon mal ganz am Anfang des Videos gesagt, ich würde gerne mehr hierzu zeigen, wenn ihr sehen wollt. Das heißt, alle 2 Wochen kommt ja ein Video zum Holzvergaserkessel. Und die Woche dazwischen würde ich ein Video zum Küchenherd bringen. Falls euch das gefällt, zeigt mir das Ganze mal mit einem Daumen nach oben. Schreibt mir auch mal in die Kommentare, was ihr hier zu sehen wollt. Ist es das Anfeuern? Ist es das erste Mal kochen? Was auch immer. Schreibt es einfach mal in die Kommentare. Und ich würde mich sehr freuen, wenn ihr den Kanal abonniert. Denn ein Großteil der Zuschauer sind nicht Abonnenten. Support ist kein Mord. Also Kommentar und vielleicht auch Abo da lassen. Und dann noch den Daumen. Dann bin ich auch schon glücklich. Alles klar. Ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Leute, macht's gut. Bis dann. Ciao.